Josef von Eichendorff Abschied Im Walde bei Lubowitz O Tälerweit, o Höhen, o schöner grüner Wald, Du meiner Lust und Wehen andächt'ger Aufenthalt! Da draußen, stets betrogen, saust die Geschäft gewellt, Schlag noch einmal die Bogen um mich, du grünes Zelt! Wenn es beginnt zu tagen, die Erde dampft und blinkt, Die Vögel lustig schlagen, dass dir dein Herz erklingt, Da mag vergehen, verwehen das trübe Erdenleid, Da sollst du auferstehen in junger Herrlichkeit! Da steht im Wald geschrieben ein stilles, ernstes Wort Von rechtem Tun und Lieben und was des Menschen hort. Ich habe treu gelesen die Worte, schlicht und wahr, Und durch mein ganzes Wesen war's unaussprechlich klar. Bald werd' ich dich verlassen, Fremd in der Fremde gehen, Auf bunt bewegten Gassen des Lebens Schauspiel sehen, Und mitten in dem Leben wird deines Ernsts Gewalt Mich einsamen erheben, So wird mein Herz nicht alt. Mehr von Eichendorff hören Sie, Wenn Sie auf die Playlist rechts unten im Bild klicken. Und wenn Sie Lust haben, meinen Kanal zu abonnieren, Dann klicken Sie auf das runde Bild. Ich würde mich sehr freuen. Vielen Dank. Und bis zum nächsten Mal. Und bis zum nächsten Mal.